So kann es auch in Dortmund aussehen. Hätte ich nicht gedacht, dass wir so einen Wald haben, direkt an der Grenze zu Dortmund, oder das ist sogar noch Teil von Dortmund. Wobei auch Teil von Schwerte, glaube ich, bin mir jetzt echt nicht sicher. Aber ja. Voll cool, und so sieht das dann hier aus. Beziehungsweise das geht da noch überall weiter.